Erster Gesang Teil 1 von Achilleis Dies ist eine LibriVox-Aufnahme Alle LibriVox-Aufnahmen sind lizenzfrei und in öffentlichem Besitz. Weitre Informationen und Hinweise zur Beteiligung an diesem Projekt gibt es bei LibriVox.org Achilleis von Johann Wolfgang von Goethe Erster Gesang Teil 1 Hoch zu Flammen entbrannte die mächtige Lohe noch einmal Strebend gegen den Himmel und Ilios Mauern erschienen rot durch die finstere Nacht Der aufgeschichteten Waldung ungeheures Gerüst Zusammenstürzend erregte mächtige Glut zuletzt Da senkten sich Hektors Gebeine nieder Und Asche lag der edelste Troer am Boden Nun erhob sich Achilleis vom Sitz vor seinem Gezelte Wo er die Stunden durchwachte, die nächtlichen Schaute der Flammen fernes, schreckliches Spiel Und des wechselnden Feuers Bewegung Ohne die Augen zu wenden von Pergamos rötlicher Feste Tief im Herzen empfand er den Hass Noch gegen den Toten Der ihm den Freund erschlug Und der nun bestattet dahinsank Aber als nun die Wut nachließ Des fressenden Feuers Allgemach Und zugleich mit Rosenfingern Die Göttin schmückete Land und Meer Das der Flammen Schrecknisse bleichten Wandte sich tief bewegt und sanft Der große Pellide gegen Antilochos hin Und sprach die gewichtigen Worte So wird kommen der Tag, da bald von Ilios Trümmern Rauch und Qualm sich erhebt Von thrakischen Lüften getrieben Idas langes Gebirg und Gargaros Höhe verdunkelt Aber ich werd ihn nicht sehen Die Völkerweckerin Eos fand mich Patroklos Gebein Zusammenlesend Sie findet Hektors Brüder anjetzt In gleichem frommen Geschäfte Und dich mag sie auch bald Mein trauter Antilochos finden Dass du den leichten Rest Des Freundes jammernd bestattest Soll dies also nun sein Wie mir es die Götter entbieten Sei es Gedenken wir nur des Nötigen Was noch zu tun ist Denn mich soll Vereint mit meinem Freunde Patroklos Ehren ein herrlicher Hügel Am hohen Gestade des Meeres Aufgerichtet Den Völkern und künftigen Zeiten Ein Denkmal Fleißig haben mir schon Die rüstigen Mörmidonen Ringsumgraben den Raum Die Erde warfen sie einwärts Gleichsam schützenden Wall Aufführend gegen des Feindes Andrang Also umgrenzten den weiten Raum Sie geschäftig Aber wachsen soll mir das Werk Ich eile die Scharen aufzurufen Die mir noch Erde mit Erde zu häufen Willig sind Und so vielleicht Beförder ich Die Hälfte Euer sei die Vollendung Wenn bald mich Die Urne gefasst hat Also sprach er Und ging Und schritt Durch die Reihe der Zelte Winkend Jenem und diesem Und rufend Andere zusammen Alle Sogleich nun erregt Ergriffen Das starke Geräte Schaufel und Hacke Mit Lust Dass der Klang Des Erzes Ertönte Auch den Gewaltigen Pfahl Den Stein Bewegenden Hebel Und so zogen sie fort Gedrängt Aus dem Lager Ergossen Aufwärts Den sanften Pfad Und schweigend Eilte die Menge Wie wenn Zum Überfall Gerüstet Nächtlich Die Auswahl Stille Ziert Des Heers Mit leisen Tritten Die Reihe Wandelt Und jeder Die Schritte Misst Und jeder Den Atem Anhält In feindliche Stadt Die schlecht Bewachte Zu dringen Also Zogen auch sie Und Allertätige Stille Ehrte Das ernste Geschäft Und ihres Königes Schmerzen Als sie aber Den Rücken Des wellen Bespületen Hügels Bald Erreichten Und nun Des Meeres Weite Sich Auftat Blickte Freundlich Eos Sie an Aus der Heiligen Frühe Fernem Nebelgewölk Und jedem Erquickte Das Herz Sie Alle Stürzten Sogleich Dem Graben Zu Gierig Der Arbeit Rissen In Schollen Auf Den Lange Betretenen Boden Warfen Schaufelnd Ihn Fort Ihn Trugen Andre Mit Korben Aufwärts In Helm Und Schild Einfüllen Sah man Die Einen Und Der Zipfel Des Kleids War Andern Statt Des Gefäßes Itzt Eröffneten Heftig Des Himmels Fachte Die Horen Und Das Wilde Gespann Des Helios Brausend Erhob Sich's Rasch Erleuchtet Er Gleich Die Frommen Äthiopen Welche Die Äußersten Wohnen Von Allen Völkern Der Erde Schüttelnd Bald Die Glühenden Locken Entstieg Er Des Ida Wäldern Um Klagenden Throern Um Rüstigen Achaern Zu Leuchten Aber Die Horen Indes Zum Äther Strebend Erreichten Zeus Kronions Heiliges Haus Das Sie Ewig Begrüßen Und Sie Traten Hinein Da Begegnete Ihnen Hephaistos Eilig Hinkend Und Sprach Auffordernde Worte Zu Ihnen Trügliche Glücklichen Schnelle Den Harrenden Langsame Hört Mich Diesen Saal Erbaut Ich Dem Willen Des Vaters Gehorsam Nach Dem Göttlichen Maß Des Herrlichen Musen Gesanges Sparte Nicht Gold Und Silber Noch Erz Und Bleiches Metall Nicht Und So Wie Ich's Vollendet Vollkommen Stehet Das Werk Noch Ungekränkt Von Der Zeit Denn Hier Ergreift Es Der Rost Nicht Noch Erreicht Es Der Staub Des Irdischen Wandlers Gefährte Alles Hab Ich Getan Was Irgend Schaffende Kunst Kann Unerschütterlich Ruht Die Hohe Decke Des Hauses Und Zum Schritte Ladet Der Glatte Boden Den Fuß Ein Jedem Herrscher Folget Sein Thron Wohin Er Gebietet Wie Dem Jäger Der Hund Und Goldene Wandelnde Knaben Schuf Ich Welche Kronion Den Kommenden Unterstützen Wie Ich Mir Erne Mädchen Erschuf Doch Alles Ist Leblos Euch Allein Ist Gegeben Den Scharitinnen Und Euch Nur Über Das Tote Gebild Des Lebens Reize Zu Streuen Auf Denn Sparet Mir Nichts Und Gießt Aus Dem Heiligen Salbhorn Liebreiz Herrlich Umher Damit Ich Mich Freue Des Werkes Und Die Götter Entzückt Sofort Mich Preisen Wie Anfangs Und Sie Lächelten Sanft Die Beweglichen Nickten Dem Alten Freundlich Und Gossen Umher Verschwenderisch Leben Und Licht Aus Dass Kein Mensch Es Ertrüg Und Dass Es Die Götter Entzückte Also Gegen Die Schwelle Bewegte Sich Eilig Hephaistos Auf Die Arbeit Gesinnt Denn Diese Nur Regte Das Herz Ihm Da Begegnet Ihm Heere Von Pallas Athene Begleitet Sprechend Wechselndes Wort Und Als Den Sohn Sie Erblickte Hielt Sie An Sogleich Und Sprach Die Göttliche Heere Sohn Du Mangelst Nun Bald Des Selbst Gefälligen Ruhmes Dass Du Waffen Bereitest Vom Tode Zu Schützen Die Menschen Alle Kunst Erschöpfend Wie Diese Dich Bittet Und Jene Göttin Denn Nah Ist Der Tag Da Zeitig Der Große Pellide Sinken Wird In Den Staub Der Sterblichen Grenze Bezeichnend Schutz Nicht Ist Ihm Dein Helm Noch Der Harnig Auch Nicht Des Schildes Umfang Wenn Ihn Bestreiten Die Finsteren Kehren Des Todes Aber Der Künstliche Gott Hephaistos Sagte Dagegen Warum Spottest Du mein O Mutter Dass Ich Geschäftig Mich Der Tetis Bewies Und Jene Waffen Verfertigt Käme Doch Gleiches Nicht Vom Amboss Irdischer Männer Ja Mit Meinem Gerät Verfertigte Selbst Sie Ein Gott Nicht Angegossen Dem Leib Wie Flügel Den Helden Erhebend Undurchdringlich Und Reich Ein Wunder Staunendem Anblick Denn Was Ein Gott Den Menschen Verleiht Ist Segnende Gabe Nicht Wie Ein Feindes Geschenk Das Nur Zum Verderben Bewahrt Wird Und Mir Wäre Gewiss Patroklos Glücklich Und Siegreich Wieder Gekehrt Wofern Nicht Phöbos Den Helm Von Dem Haupt Ihm Schlug Und Den Harnisch Trennte Sodass Der Entblößte Dahinsank Aber Soll Es Denn Sein Und Fordert Den Menschen Das Schicksal Schützte Die Waffe Nicht Die Göttlichste Schützte Die Ägis Selbst Nicht Die Göttern Allein Die Traurigen Tage Davon Scheucht Doch Was Kümmert Es Mich Wer Waffen Schmiedet Bereitet Krieg Und Muss Davon Der Zitterklang Nicht Erwarten Also Sprach Er Und Ging Und Mochte Die Göttinnen Lachten Unterdessen Betraten Den Saal Die Übrigen Götter Artemis Kam Die Frühe Schon Freudig Des Siegenden Pfeiles Der Den Stärksten Hirsch Ihr Erlegt An Den Quellen Des Ida Auch Mit Iris Hermeas Dazu Die Erhabene Leto Ewig Der Heere Verhasst Ihr Ähnlich Wilderen Wesens Pfebos Folgt Ihr Des Sohns Erfreut Sich Die Göttliche Mutter Ares Schreitet Mächtig Heran Behende Der Krieger Keinem Freundlich Und Nur Bezähmt ihn Kypris Die Holde Spät Kam Aphrodite Herbei Die Eugelnde Göttin Die Von Liebenden Sich In Morgenstunden So ungern Trennet Reizend Ermattet Als Hätte Die Nacht Ihr Zur Zur Ruhe Nicht Genüget So Senkte Sie Sich In Die Arme Des Thrones Und Es Leuchtete Sanft Die Hallen Heer Heer Wehen Wehen Des Äthers Drang Aus Den Weiten Hervor Kronions Nähe Verkündend Gleich Nun Trat Er Er Heran Aus Dem Hohen Gemach Zur Versammlung Unterstützt Durch Hephaistos Gebild So Gleitet Er Herrlich Bis Zum Goldenen Thron Dem Künstlichen Saß Und Die Andern Stehenden Neigten Sich Ihm Und Setzten Sich Jeder Gesondert Munter Eilten Sogleich Die Schenk Beflissenen Gewandten Jugendgötter Hervor Die Charitinnen Und Hebe Spendeten Ringsumher Des Reichen Ambrosischen Gichtes Voll Nicht Überfließend Genuss Den Uranionen Nur Zu Kronion Trat Garnimed Mit Dem Ernste Des Ersten Jünglings Blickes Im Kindlichen Aug Und Es Freute Der Gott Sich Also Genossen Sie Still Die Fülle Der Seligkeit Alle Ende Von Erster Gesang Teil Eins Erster Gesang Teil Zwei Von Achilleis Diese LibriVox Aufnahme ist in öffentlichem Besitz Achilleis Von Johann Wolfgang von Goethe Erster Gesang Teil Zwei Aber Tetis erschien Die göttliche Trauernden Blickes Voll Gestaltet Und Groß Die Lieblichste Tochter Des Nereus Und Zu Heere Sogleich Gewendet Sprach Sie Das Wort Aus Göttin Nicht Weggekehrt Empfang Mich Lerne Gerecht Sein Denn Ich Schwör Es Bei Jenen Die Unten Im Tartaros Wohnend Sitzen Um Kronos Umher Und Über Der Stygischen Quelle Späte Rächer Der Einst Des Falsch Gesprochenen Schwures Nicht Her Bin Ich Gekommen Damit Ich Hemme Des Sohnes Nur Zu Gewisses Geschick Und Den Traurigen Tag Ihm Entferne Nein Mich Treibet Herauf Aus Des Meeres Purpur Bausung Unbezwinglicher Schmerz Ob In Der Olympischen Höhe Irgend Ich Lindern Möchte Die Jammervolle Beängstung Denn Mich Rufet Der Sohn Nicht Mehr An Er Stehet Am Ufer Mein Vergessend Und Nur Des Freundes Sehnlich Gedenkend Gedenkend Der Nun Vor Ihm Hinab In Des Aes Dunkle Behausung Stieg Und Dem Er Sich Nach Selbst Hin Zu Den Schatten Bestrebet Ja Ich Mag Ihn Nicht Sehn Nicht Sprechen Hülf Es Einander Unvermeidliche Not Zusammen Jammernd Zu Klagen Heftig Wandte Heere Sich Um Und Fürchterlich Blickend Sprach Sie Voller Verdruss Zur Traurigen Kränkende Worte Gleisnerin Unerforschte Dem Meer Gleich Das Dich Erzeugt Hat Trauen Soll Ich Und Gar Mit Freundlichem Blick Dich Empfangen Dich Die Tausendfach Mich Gekränkt Wie Sonst So Vor Kurzem Die Mir Die Edelsten Krieger Zum Tod Befordert Um Ihres Sohns Unerträglichem Sinn Dem Unvernünftigen Zu Schmeicheln Glaubst Du Ich Kenne Dich Nicht Und Denke Nicht Jenes Beginnens Da Dir Als Bräutigam Schon Kronion Herrlich Hinabstieg Mich Die Gattin Und Schwester Verließ Und Die Tochter Des Nereus Himmelskönigin Hoffte Zu Sein Entzündet Von Hochmut Doch wohl Kehrt er Zurück Der Göttliche Von Des Titanen Weiser Sage Geschreckt Der Aus Dem Verdammlichen Bette Ihm Den Gefährlichsten Sohn Verkündet Prometheus Verstand Es Denn Von Dir Und Dem Sterblichen Mann Ist Entsprungen Ein Untier An Der Chimera Stadt Und Des Erde Verwüstenden Drachens Hätt Ein Gott Ihn Gezeugt Wer Sicherte Göttern Den Äther Und Wie jener Die Welt Verwüstete Dieser Den Himmel Und Doch Seh ich Dich Nie Herannahn Das Nicht Erheitert Dir Der Chronide Winkt Und Leicht An Der Wange Dir Streichelt Ja Dass Er Alles Bewilligt Der Schreckliche Mich Zu Verkürzen Unbefriedigte Lust Welkt Nie In dem Busen Des Mannes Und Die Tochter Versetzte Des Wahrhaft Sprechenden Nerois Grausame Welcherlei Rede Versendest Du Pfeile Des Hasses Nicht Verschonst Du Der Mutterschmerz Den Schrecklichsten Aller Die Das Nahe Geschick Des Sohnes Bekümmert Umher Klagt Wohl Erfuhrest Du Nicht Wie Dieser Jammer Im Busen Wütet Des Sterblichen Weibes Sowie Der Unsterblichen Göttin Denn Von Kronion Gezeugt Umwohnen Dich Herrliche Söhne Ewig Rüstig Und Jung Und Du Erfreust Dich Der Hohen Doch Du Jammertest Selbst In Ängstliche Klagen Ergossen Jenes Tags Da Kronion Erzürnt Den Treuen Hephaistos Deinetwegen Hinab Auf Lemnos Boden Geschleudert Und Der Herrliche Lag An Dem Fuße Verletzt Wie Ein Erdsohn Damals Schrieest Du Laut Zu Den Nymphen Der Schattigen Insel Riefest Den Päon Herbei Und Wartetest Selber Des Schadens Ja Noch Jetzt Betrübt Dich Der Fehl Des Hinkenden Sohnes Eilt Eilt er Geschäftig Umher Wohlwollend Dass er Den Göttern Reiche Des Köstlichen Tranks Und Trägt Er Die Goldene Schale Schwankend Ernstlich Besorgt Damit Er Nicht Etwa Vergieße Und Unendlich Gelächter Entsteht Von Den Seligen Göttern Immer Zeigst Du Allein Dich Ernst Und Nimmst Dich Des Sohns An Und Ich Suchte Mir Nicht Des Jammers Gesellige Linderung Heute Da Mir Der Tod Des Herrlichen Einzgen Bevor Steht Denn Mir Hat Es Zu Fest Der Graue Vater Verkündet Nerois Der Wahre Mund Des Künftigen Göttlicher Forscher Jenes Tages Als Ihr Versammelt Ihr Ewigen Götter Mir Das Erzwungene Fest Des Sterblichen Mannes Umarmung In Des Pelions Wäldern Herniedersteigend Gefeiert Damals Kündete Gleich Der Greis Mir Den Herrlichen Sohn An Vorzuziehen Dem Vater Denn Also Wollt Es Das Schicksal Doch Er Verkündet Zugleich Der Traurigen Tage Verkürzung Also Wälzten Sich Mir Die Eilenden Jahre Vorüber Unaufhaltsam Den Sohn Zur Schwarzen Pforte Des Ais Verlebt Kumpos Die Wechselnden Tage Durchwallen Ihr Verschließt Sich Nicht Der Olymp Ja Selber Des Ais Grause Wohnung Eröffnet Sich Ihr Und Das Eherne Schicksal Lächelt Wenn Wenn Sich Ihm Die Holde Schmeichlerisch Andrängt Gab Doch Die Undurchdringliche Nacht Admetos Gemahlin Meinem Sohne Zurück Dem Unbezwingbaren Stieg Nicht Protesilaos Herauf Die Trauernde Gattin Umfangend Und Erweichte Sich Nicht Persephone Als Sie Dort Unten Hörte Des Orpheus Gesang Und Unbezwingliche Sehnsucht Wart Nicht Asklepios Kraft Von Meinem Strahle Gebändigt Der Verwegen Genug Die Toten Dem Leben Zurück Gab Selbst Für Den Toten Hofft Der Lebende Willst Du Verzweifeln Da Der Lebendige Noch Das Licht Der Sonne Genießet Nicht Ist Fest Umzäunt Die Grenze Des Lebens Ein Gott Treibt Ja Es Treibet Der Mensch Sie Zurück Die Kehren Des Todes Darum Lass Mir Nicht Sinken Den Mut Bewahre Vor Frevel Deine Lippen Und Schleus Dem Feindlichen Spotte Dein Ohr Zu Oft Oft Begrub Schon Der Kranke Den Arzt Der Das Leben Ihm Kürzlich Abgesprochen Genesen Und Froh Der Beleuchtenden Sonne Dränget Nicht Oft Poseidon Den Kiel Des Schiffes Gewaltig Nach Der Verderblichen Sücht Und Spaltet Planken Und Rippen Gleich Entsinket Das Ruder Der Hand Und Des Berstenden Schiffes Trümmer Von Männern Gefasst Zerstreuet Der Gott In Den Wogen Alle Will Er Verderben Doch Rettet Manchen Der Dämon So Auch Weiß Mich Dünkt Kein Gott Noch Der Göttinnen Erste Wem Von Ilios Feld Rückkehr Nach Hause Bestimmt Sei Also Sprach Er Und Schwieg Da Riss Die Göttliche Heere Schnell Vom Sitze Sich Auf Und Stand Wie Wie ein Berg In dem Meer Steht Dessen Erhabene Gipfel Des Äthers Wetter Umleuchten Zürnend Sprach Sie Und Hoch Die Einzige Würdigen Wesens Schrecklicher Wankend Gesinnter Was Sollen Die Täuschenden Worte Sprech Sprechest Du Mich Zu Reizen Etwa Und Dich Zu Ergötzen Wenn Ich Zürne Mir So Vor Den Himmlischen Schmach Zu Bereiten Wacht ich es nicht, wie viel du auch Zweifel erregst, jene vielleicht zu erquicken, die weich sich den Schmerzen dahingibt. Aber dies sag ich dir doch und nimm dir solches zu Herzen. Willkür bleibet ewig verhasst den Göttern und Menschen, wenn sie in Taten sich zeigt, auch nur in Worten sich kundgibt. Denn so hoch wir auch stehen, so ist der ewigen Götter, Ewigste, Themis allein, und diese muss dauern und walten, Wenn dein Reich dereinst, so spät es auch sei, der Titanen übermächtiger Kraft der lange Gebändigten weichet. Erster Gesang Erster Gesang Teil 3 Aber unbewegt und heiter versetzte Kronion Weise sprichst du, nicht handelst du so, denn es bleibet verwerflich auf der Erde und im Himmel, Wenn sich der Genosse des Herrschers zu den Widersachern gesellt, geschäh es in Taten oder Worten. Das Wort ist nahenden Taten ein Herold, also bedeut' ich dir dieses, beliebts, unruhige Dir noch heute des Kronos Reich da unten waltend zu teilen. Steig entschlossen hinab, erharre den Tag der Titanen, der, mich dünkt, noch weit vom Lichte des Äthers entfernt ist. Aber euch anderen sag ich es an, noch drängt nicht Verderben, unaufhaltsam heran, die Mauern Trojas zu stürzen. Auf denn, wer Troja beschützt, beschütze zugleich den Achilleus, und den übrigen steht, mich dünkt, ein trauriges Werk vor, wenn sie den trefflichsten Mann der begünstigten Danaer töten. Also sprechend erhob er vom Thron sich nach seinen Gemächern, und von dem Sitze bewegt, entfernten sich Leto und Thetis, in die Tiefe der Hallen des einsamen Wechselgespräches, traurige Wonne begehrend, und keiner folgte den Beiten. Nun, zu Ares gekehrt, rief aus die erhabene Heere. Sohn, was sinnest nun du, des ungebändigte Willkür, diesen und jenen begünstigt, den einen bald und den andern mit dem wechselnden Glück der schrecklichen Waffen erfreuet? Dir liegt nimmer das Ziel im Sinn, wohin es gesteckt sei, augenblickliche Kraft nur und Wut und unendlicher Jammer. Also, denk ich, du werdest nun bald in der Mitte der Troer selbst den Achilleus bekämpfen, der endlich seinem Geschick naht und nicht unwert ist, von Götterhänden zu fallen. Aber Ares versetzte darauf mit Adel und Ehrfurcht, Mutter, dieses gebiete mir nicht, denn solches zu enden ziemte nimmer dem Gott. Es mögen die sterblichen Menschen untereinander sich töten, so wie sie des Sieges Begier treibt. Mein ist, sie aufzuregen aus ferner, friedlicher Wohnung, wo sie unbedrängt die herrlichen Tage genießen. Sich um die Gaben der Ceres, der Nähererin emsig bemühend. Aber ich mahne sie auf, von Ossa begleitet, der fernen Schlachtengetümmel erklingt vor ihren Ohren. Es sauset schon der Sturm des Gefechts um sie her und erregt die Gemüter grenzenlos. Nichts hält sie zurück und in mutigem Drange schreiten sie lechzend heran, der Todesgefahren begierig. Also zieh ich nun hin, den Sohn der lieblichen Eos, Memnon, aufzurufen und Äthiopische Völker, auch das Amazonengeschlecht, dem Männer verhaßt sind. Also sprach er und wandte sich ab. Doch Kypris, die Holde, faßt ihn und sah ihm ins Aug und sprach mit herrlichem Lächeln. Wilder, stürmst du sofort, die letzten Völker der Erde aufzufordern zum Kampf, der um ein Weib hier gekämpft wird? Tu es, ich halte dich nicht, denn um die Schönste der Frauen ist es ein werterer Kampf als je um der Güterbesitztum. Aber errege mir nicht die äthiopischen Völker, die den Göttern so oft die frömmsten Feste begrenzen reinen Lebens. Ich gab die schönsten Gaben den Guten, ewigen Liebesgenuss und unendlicher Kinderumgebung. Aber sei mir gepriesen, wenn du unweibliche Scharen wilder Amazonen zum Todeskampfe heranführst. Denn mir sind sie verhasst, die rohen, welche der Männer süße Gemeinschaft fliehen und Pferdebändigerinnen jeden reinlichen Reiz den Schmuck der Weiber entbehren. Also sprach sie und sah dem Eilenden nach, doch Behende wandte die Augen sie ab, des Phöbos Wege zu spähen, der sich von dem Olympos zur blühenden Erde herabließ. Dann das Meer durchschritt, die Inseln alle vermeidend, nach dem Thymbräischen Tal hineilete, wo ihm ein Tempel ernst und würdig stand, von Trojas Völkern umflossen, als es Friede noch war, wo alles der Feste begehret. Aber nun stand er leer und ohne Feier und Wettkampf. Dort erblickt ihn die kluge, gewandte Kypris, die Göttin, ihm zu begegnen gesinnt, denn mancherlei wälzt sie im Busen. Und zu Heere sprach die ernste Pallas Athene, Göttin, du zürnest mir nicht, ich steige jetzt so hernieder, jenem zur Seite zu treten, den bald nun das Schicksal ereilet. Solch ein schönes Leben verdient nicht zu enden in Unmut. Gern gestehe ich es dir, vor allen Helden der Vorzeit wie auch der Gegenwart lag stets mir Achilleus am Herzen. Ja, ich hätte mich ihm verbunden in Lieb und Umarmung, könnten Tritogenien die Werke der Kypris geziemen. Aber wie er den Freund mit gewaltiger Neigung umfaßt hat, also halt ich auch ihn, und so wie er jenen bejammert, werd ich, wenn er nun fällt, den Sterblichen klagen, die Göttin. Ach, daß schon so frühe das schöne Bildnis der Erde fehlen soll, die breit und weit am Gemeinen sich freuet, daß der schöne Leib das herrliche Lebensgebäude fressender Flamme soll dahin gegeben zerstieben. Ach, und daß er sich nicht, der edle Jüngling, zum Manne bilden soll. Ein fürstlicher Mann ist so nötig auf Erden, daß die jüngere Wut des wilden Zerstörens Begierde sich als mächtiger Sinn, als Schaffender endlich beweise, der die Ordnung bestimmt, nach welcher sich Tausende richten. Nicht mehr gleicht der Vollendete dann dem stürmenden Ares, dem die Schlacht nur genügt, die Männer Tötende. Nein, er gleicht dem Kroniden selbst, von dem ausgehet die Wohlfahrt. Städte zerstört er nicht mehr, er baut sie. Fernem Gestade führt er den Überfluss der Bürger zu. Küsten und Sürten wimmeln von neuem Volk, des Raums und der Nahrung begierig. Dieser aber baut sich sein Grab. Nicht kann oder soll ich meinen Liebling zurück von der Pforte des Aes geleiten. Die er schon forschend umgeht und sucht, dem Freunde zu folgen, die ihm, so nahe sie klafft, noch nächtliche Dunkel umhüllen. Also sprach sie und blickte schrecklich hinaus in den weiten Äther. Schrecklich blicke dein Gott da, wo sterbliche weinen. Aber Heere versetzte der Freundin die Schulter berührend. Tochter, ich teile mit dir die Schmerzen, die dich ergreifen. Denn wir denken ja gleich in vielem, so auch in diesem. Dass ich vermeide des Mannes Umarmung, du sie verabscheust. Aber desto geehrter ist stets uns der Würdige. Vielen Frauen ist ein Weichling erwünscht, wie Anchises, der Blonde, oder Endymion gar, der nur als Schläfer geliebt ward. Aber fasse dich nun, Kronions würdige Tochter, steige hinab zum Peliden und fülle mit göttlichem Leben, seinen Busen, damit er vor allen sterblichen Menschen heute der Glücklichste sei, des künftigen Ruhmes gedenkend und ihm der Stunde Hand, die Fülle des ewigen Reiche. Pallas eilig schmückte den Fuß mit den goldenen Sohlen, die durch den weiten Raum des Himmels und über das Meer sie tragen, schritt so hinaus und durchstrich die ätherischen Räume sowie die untere Luft und auf die skamandrische Höhe senkte sie schnell sich hinab ans weitgesehene Grabmal. Er sühte es. Nicht blickte sie erst nach der Feste der Stadt hin, nicht in das ruhige Feld, das zwischen des heiligen Xanthos immer fließendem Schmuck und des Simois steinigem, breitem, trockenem Bette hinab nach dem kiesigen Ufer sich strecket, Nicht durchlief ihr Blick die Reihen der Schiffe, der Zelte, spähete nicht im Gewimmel herum des geschäftigen Lagers, mehrwärts wandte die göttliche sich, Der Sigeische Hügel füllt ihr das Auge. Sie sah den rüstigen Peléonen, seinem geschäftigen Volke der Murmidonen gebietend. Gleich der beweglichen Schar Ameisen, deren Geschäfte tief im Walde der eilende Tritt des Jägers gestöret, ihren Haufen zerstreuend, wie lang er und sorglich getürmt war, Schnell die gesellige Menge zu tausend Scharen zerstoben, Wimmelt sie hin und her und einzelne tausende wimmeln, Jede das nächste fassend und sich nach der Mitte bestrebend, Hin nach dem alten Gebäude des labyrinthischen Kegels, Also die Murmidonen, sie häuften Erde mit Erde, Rings von außen den Wall auftürmend, Also erwuchs er höher Augenblicks hinauf in beschriebenem Kreise. Ende von Erster Gesang Teil 3 Erster Gesang Teil 4 von Achilleis Diese LibriVox-Aufnahme ist in öffentlichem Besitz. Achilleis Erster Gesang Teil 4 von Achilleis Aber Achilleis stand im Grunde des Bechers, Umgeben rings von dem stürzenden Wall, Der um ihn ein Denkmal emporstieg, Hinter ihn trat Athene nicht fern, Des Antilochers Bildung hüllte die Göttin ein, Nicht ganz, denn herrlicher schien er, Bald nun zurückgewandt, erblickte den Freund der Pellide, Freudig, ging ihm entgegen und sprach, Die Hand ihm ergreifend, Trauter, kommst du mir auch das ernste Geschäft zu befordern, Dass der Jünglinge Fleiß mir nah und näher vollbringet. Sieh, wie rings der Damm sich erhebt Und schon nach der Mitte sich der rollende Schutt Den Kreis verengend herandrängt. Solches mag die Menge vollenden, Doch dir sei empfohlen, In der Mitte das Dach, Den Schirm der Urne zu bauen. Hier, zwei Platten sondert ich aus, Beim Graben gefundne, Ungeheure, Gewiß, der erderschüttrer Poseidon, Riß, vom hohen Gebirge sie los, Und schleuderte hierher, Sieh an des Meeres Rand, Mit Kies und Erde sie deckend, Diese bereiteten, Stelle sie auf, Aneinander sie lehnend, Baue das feste Gezelt, Darunter möge die Urne stehen, Heimlich verwahrt, Fern bis ans Ende der Tage, Fülle die Lücke sodann des tiefen Raumes mit Erde, Immer weiter heran, Bis daß der vollendete Kegel, Auf sich selber gestützt, Den künftigen Menschen ein Mahl sei. Also sprach er, Und Zeus, Klaräugige Tochter Athene, Hielt ihm die Hände noch fest, Die Schrecklichen, Denen im Streite Ungern naht ein Mann, Und wenn er der trefflichste wäre, Diese drückt sie geschlossen, Mit göttlicher, Freundlicher Stärke, Wiederholend, Und sprach die holden, Erfreuenden Worte, Lieber, Was du gebeust, Vollendet künftig der deinen Letzter, Sei es nun ich, Sei auch es ein anderer, Wer weiß es, Aber lass uns sogleich, Aus diesem drängenden Kreise, Steigend hinauf, Des Walles erhabenen Rücken, Umschreiten, Dorten zeigt sich das Meer, Und das Land, Und die Inseln der Ferne, Also sprach sie, Und regte sein Herz, Und hob an der Hand ihn, Führend, Leicht ihn hinauf, Und also wandelten beide, Um den erhabenen Rand, Des immer wachsenden Dammes, Aber die Göttin begann, Die blauen glänzenden Augen, Gegen das Meer gewendet, Versuchende, Freundliche Worte, Welche Segel sind dies, Die zahlreich hintereinander, Streben dem Ufer zu, In weite Reihe gedehnet, Diese Nahen mich düngt, Sobald nicht der heiligen Erde, Denn vom Strande der Wind, Weht morgendlich ihnen entgegen, Irrt der Blick mich nicht, Versetzte der große Pellide, Trüget mich nicht das Bild Der bunten Schiffe, So sind es kühne, Phönikische Männer, Begierig mancherlei Reichtums, Aus den Inseln führen sie her, Willkommene Nahrung, Zu dem Arschaischen Heer, Das lange vermisste die Zufuhr, Wein und getrocknete Frucht Und Herden blökenden Fies, Ja, sie sollen gelandet, Mich dünkt, Die Völker erquicken, Ehe die drängende Schlacht Die Neugestärkten heranruft, Wahrlich, versetzte darauf Die bläulich blickende Göttin, Keines Weges irrte der Mann, Der, hier an der Küste, Sich die Warte zu schaffen, Die seinigen sämtlich erregte, Künftig ins hohe Meer Nach kommenden Schiffen zu spähen, Oder ein Feuer zu zünden, Der steuernden nächtliches Zeichen, Denn der weiteste Raum Eröffnet sich hier den Augen, Nimmer leer, Ein Schiff begegnet Strebenden Schiffen Oder folgt, Fürwahr ein Mann Von Okeanos Strömen kommend Und körniges Gold Des hintersten Phasis Im hohlen Schiffe führend, Begierig nach Tausch, Das Meer zu durchstreifen, Immer wird er gesehen, Wohin er sich wendete, Schifft er durch die salzige Flut Des breiten Helespontos Nach des Kroniden wieg Und nach den Strömen Ägyptos, Die tritonische Suchte Zu sehen verlangend, Vielleicht auch An dem Ende der Erde Die niedersteigenden Rosse Helios zu begrüßen Und dann nach Hause zu kehren, Reich mit Waren beladen, Wie manche Küste geboten, Dieser würde gesehen, So hinwärts, Also auch herwärts, Selbst auch wohnet, Mich deucht, Dort hinten zu, Wo sich die Nacht nie trennt, Von der heiligen Erde, Der ewigen Nebel verdrossen, Mancher entschlossene Mann, Auf Abenteuer begierig, Und er wagte sich ins offene Meer, Nach dem fröhlichen Tag zu, Steuernd gelangt er hieher, Und zeigt den Hügel von Ferne, Seinen Gesellen und fragt, Was hier das Zeichen bedeute, Und mit heiterem Blick, Erwiderte froh der Pellide, Weislich sagst du mir das, Des weisesten Vaters erzeugter, Nicht allein bedenkend, Was jetzt dir das Auge berührt, Sondern das künftige Schauend, Und heiligen Sehern vergleichbar, Gerne hör ich dich an, Die holden Reden erzeugen, Neue Wonne der Brust, Die schon so lang ich entbehre, Wohl wird mancher daher Die blaue Woge durchschneiden, Schauen das herrliche Mal Und zu den Ruderern sprechen, Hier liegt keineswegs Der Achaier geringster bestattet, Denen zurück den Weg Der Moirenstrenge versagt hat, Denn nicht wenige trugen Den türmenden Hügel zusammen, Nein, so redet er nicht, Versetzte heftig die Göttin, Sehet, ruft er entzückt, Von fern den Gipfel erblickend, Dort ist das herrliche Mal Des einzigen großen Peliden, Den so frühe der Erde Der Moirenwillkür entrissen, Denn das sag ich dir an, Ein wahrheitsliebender Seher, Dem jetzt augenblicks Das künftige Götter enthüllen, Weit von Okeanos Strom, Wo die Rosse Helios herführt, Über den Scheitel sie lenkend, Bis hin, wo er abends hinabsteigt, Ja, soweit nur der Tag Und die Nacht reicht, siehe, Verbreitet sich dein herrlicher Ruhm Und alle Völker verehren Deine treffende Wahl Des kurzen, rühmlichen Lebens, Köstliches hast du erwählt, Wer jung die Erde verlassen, Wandelt auch ewig jung Im Reiche Persephoneas, Ewig erscheint er jung Den Künftigen, ewig ersehnet. Stirbt mein Vater, der einst, Der graue, reisige Nestor, Wer beklagt ihn als dann? Und selbst von dem Auge des Sohnes Wälzet die Träne sich kaum Die Gelinde. Völlig vollendet Liegt der ruhende Greis Der sterblichen herrliches Muster. Aber der Jüngling fallend Erregt unendliche Sehnsucht Allen künftigen auf Und jedem stirbt er aufs Neue, Der die rühmliche Tat Mit rühmlichen Taten Gekrönt wünscht. Gleich versetzte darauf Einstimmende Reden Achilleus Ja, so schätzet der Mensch Das Leben als heiliges Kleinod, Dass er jenen am meisten verehrt, Der es trotzig verschmäht. Manche Tugenden gibt's Der hohen verständigen Weisheit, Manche der Treu und der Pflicht Und der alles umfassenden Liebe. Aber keine wird so verehrt Von sämtlichen Menschen Als der festere Sinn, Der statt dem Tode zu weichen Selbst der Kehrengewalt Zum Streite mutig heranruft. Auch ehrwürdig sogar Erscheinet künftigen Geschlechtern Jener, der nahe bedrängt Von Schand und Jammer Entschlossen Selber die Schärfe des Erzes Zum zarten Leibe gewendet. Wider Willen folgt ihm der Ruhm, Aus der Hand der Verzweiflung Nimmt er den herrlichen Kranz Des unverwelklichen Sieges. Also sprach er, Doch ihm erwiderte Pallas Athene, Schickliches hast du gesprochen, Denn so begegnet's den Menschen. Selbst den Geringsten Erhebt der Todesgefahren Verachtung. Herrlich steht in der Schlacht Ein Knecht an des Königes Seite. Selbst des häuslichen Weibes Ruhm Verbreitet die Erde. Immer noch wird Alkestis Die stille Gattin genennet Unter den Helden, Die sich für ihren Admetos dahingab. Aber keinem steht ein herrlicher, Größeres Los vor, Als dem, Welcher im Streit unzähliger Männer Der Erste. Ohne Frage gilt, Die hier achreischer Abkunft Oder heimischer, früger, Unendliche Kämpfe Durchstreiten. Menemusyne wird eh mit ihren herrlichen Töchtern Jener Schlachten vergessen, Der ersten göttlichen Kämpfe, Die dem Chroniden das Reich befestigten, Wo sich die Erde, wo sich Himmel und Meer Bewegten in flammendem Anteil, Ehe die Erinnerung verlöschen Der argonautischen Kühnheit Und herkulischer Kraft Nicht mehr die Erde gedenken, Als dass dieses Gefild Und diese Küste Nicht sollten, Künden hinfort Zehnjährigen Kampf Und die Gipfel der Taten Und dir war es bestimmt In diesem herrlichen Kriege, Der ganz Hellas erregt Und seine rüstigen Streiter Über das Meer getrieben, So wie die letzten Barbaren Bundesgenossen der Troer Hierher zum Kampfe gefordert, Immer der Erste genannt zu sein Als Führer der Völker. Wo sich nun künftig Der Kranz der ruhigen Männer Versammelt Und den Sänger vernimmt In sicherem Hafen gelandet, Ruhend auf gehauenem Stein Von der Arbeit des Ruders Und vom schrecklichen Kampf Mit unbezwinglichen Wellen Auch am heiligen Fest Um den herrlichen Tempel gelagert Zeus, des Olympiers Oder des ferne treffenden Föbers, Wenn der rühmliche Preis Den glücklichen Siegern Erteilt ward, Immer wird dein Name Zuerst von den Lippen Des Sängers fließen, Wenn er voran des Gottes Preisend erwähnte. Allen erhebst du das Herz Als gegenwärtig Und allen tapfern Verschwindet der Ruhm Sich auf dich einen Vereinend Drauf mit ernstem Blick Versetzte lebhaft Achilleus Dieses redest du bieder und wohl Ein verständiger Jüngling Denn zwar reizet es den Mann Zu sehn die drängende Menge Seinetwegen versammelt im Leben Gierig des Schauens Und so freut es ihn auch Den holden Sänger zu denken Der des Gesanges Kranz Mit seinem Namen Verflechtet Aber reizender ist's Sich nah verwandter Gesinnung Edeler Männer zu freun Im Leben So auch im Tode Denn mir ward auf der Erde Nichts köstlichers jemals gegeben Als wenn mir Ajax die Hand Der Telamonier schüttelt Abends nach geendigter Schlacht Und gewaltiger Mühe Sich des Sieges erfreuend Und niedergemordeter Feinde Wahrlich Das kurze Leben Es wäre dem Menschen zu gönnen Dass er es froh vollbrächte Vom Morgen bis an den Abend Unter der Halle sitzend Und Speise die Fülle genießend Auch dazu den stärkenden Wein Den Sorgenbezwinger Wenn der Sänger indes Vergangnes und künftiges brächte Aber ihm ward so Wohl nicht jenes Tages beschieden Da Konion erzürnt Dem klugen Japetiden Und Pandorens Gebild Hephaistos dem König geschaffen Damals war beschlossen Der unvermeidliche Jammer Allen sterblichen Menschen Die je die Erde bewohnen Denen Helios nur Zu trüglichen Hoffnungen leuchtet Trügend selbst durch himmlischen Glanz Und erquickende Strahlen Denn im Busen des Menschen Ist stets des unendlichen Haders Quelle zu fließen geneigt Des ruhigsten Hauses Verderber Neid und Herrschsucht Und Wunsch des unbedingten Besitzes Weit verteilten Guts Der Herden sowie des Weibes Die ihm göttlich scheinend Gefährlichen Jammer ins Haus bringt Und wo rastet der Mensch Von Mühe und gewaltigem Streben Der die Meere befährt Im hohlen Schiffe Die Erde kräftigen Stieren folgend Mit schicklicher Furche durchzieht Überall sind Gefahren ihm nah Und Tüsche der Moiren Älteste Reget den Boden der Erde So gut als das Meer auf Also sag ich dir dies Der glücklichste Denke zum Streite Immer gerüstet zu sein Und jeder gleiche dem Krieger Der von Helios Blick zu scheiden Immer bereit ist Lächelnd versetzte darauf Die Göttin Pallas Athene Lass dies alles uns nun beseitigen Jegliche Rede, wie sie auch weise sei Der erdgeborenen Menschen Löset die Rätsel nicht Der undurchdringlichen Zukunft Darum gedenk ich besser des Zwecks Warum ich gekommen Dich zu fragen Ob du vielleicht mir irgend gebötest Dir sogleich zu besorgen Das Nötige Wie auch den Deinen Und mit heiterem Ernst Versetzte der große Pellide Wohl erinnerst du mich Der Weisere Was es bedürfe Mich zwar reizet der Hunger Nicht mehr Noch der Durst Noch ein anderes Erdgeborenes Verlangen Zur Feier Fröhlicher Stunden Aber diesen ist nicht Den treu arbeitenden Männern In der Mühe selbst Der Mühe Labung gegeben Forderst du auf Der deinigen Kraft So musst du sie stärken Mit den Gaben der Ceres Die alles Nährende spendet Darum eile hinab Mein Freund Und sende des Brotes Und des Weines genug Damit wir fördern Die Arbeit Und am Abende Soll der Geruch Willkommenen Fleisches Euch entgegendampfen Das erst geschlachtet Dahin fiel Also sprach er laut Die Seinen Hörten die Worte Lächelnd Untereinander Erquickt Vom Schweiße Der Arbeit Aber hinab Stieg Pallas Die göttliche Fliegenden Schrittes Und Erreichte Sogleich Der Myrmidonen Gezelte Unten Am Fuße Des Hügels Die rechte Seite Des Lagers Treu Bewachend Es fiel Dies los Dem hohen Achilleus Gleich Erregte Die Göttin Die stets Vorsichtigen Männer Welche Die Goldene Frucht Der Erde Reichlich Bewahrend Sie Dem Streitenden Mann Zu Reichen Immer Bereit Sind Diese nun Rief sie An Und Sprach Die Gebietenden Worte Auf Was säume Dir nun Des Brotes Willkommene Nahrung Und Des Weines Hinauf Den Schwer Bemühten Zu Bringen Die Nicht Heut Am Gezelt In Frohem Geschwätze Versammelt Sitzen Das Feuer Schürend Sich Tägliche Nahrung Bereiten Auf Auf Ihr Faulen Schaffet Sogleich Den Thätigen Männern Was Der Magen Bedarf Denn Allzu Oft Nur Verkürzt Ihr Streitendem Volke Den Schuldigen Lohn Verheißner Nahrung Aber Mich Dünkt Euch Soll Des Herrschenden Zorn Noch Ereilen Der Den Krieger Nicht Her Um Euretwillen Geführt Hat Also Sprach Sie Und Jene Gehorchten Verdrossenen Herzens Eilend Und Schafften Die Fülle Heraus Die Mäuler Beladend Ende von Erster Gesang Teil Vier Und Ende von Achilleis von Johann Wolfgang von Goethe